Ballade. Im Zimmer, beleuchtet von oben, da sitz ich gefangen im Kreis und seh die elektrische Sonne am Himmel gestrichen und weiß. Auch Stühle und Tisch sind beleuchtet. Ich sitze mit zweifelndem Sinn und frage mich wieder und wieder, wo tu ich die Hände nur hin? Kristallene, eisige Palmen erblühen auf Fenstern so vag. Es tickt meine Uhr in der Tasche mit hartem, metallischem Schlag. O starres, erbärmliches Leben, aus dem mich kein Wunder befreit. Wie tun mir doch leid diese Dinge? Wie tu ich mir selber doch leid? Und also beginn ich zu schaukeln. Die Arme umschlingen die Knie und rede auf einmal in Versen voll seltsamer Traumeuphorie, ekstatisch versponnene Phrasen, zusammenhangsloses Gelall. Doch Laute sind wahrer denn Inhalt, und Wort ist das Stärkste im All. Und tönender, tönender, tönender erschallt mein Gesang, und es fährt stets tötender, tötender, tötender ins Herz mir ein schneidendes Schwert. Ich hebe mich über mein Dasein, entsteige dem irdischen Wirren, die Füße in Flammen des Hades, in fließenden Sternen die Stirn, und sehe mit riesigen Augen, sie könnten der Schlange gehören, wie meine unseligen Dinge die wilden Gesänge erhören. Im weichen, rotierenden Tanze wird maßvoll das Zimmer bewegt. Da fühle ich mir in die Hände die Last einer Lyra gelegt. Und fort die elektrische Sonne. Gestrichene Himmel sind fort. Mit sicherem Fuße steht Orpheus am schwarzen und felsigen Ort.